Ja, schon wieder gewonnen. Aber eigentlich war das ein Gemeinschaftssieg von uns beiden. Hallo Daniel. Unser kleines Festival explodiert förmlich. Du hast wirklich so viele Fans zum Horizon gebracht, dass in Kürze schon wieder ein neues Schaurennen ansteht. Ich habe eine wirklich perfekte Idee. Wir treffen uns, wenn du bereit bist. Meine einzigartigen Automobil-Ortungssensoren sagen mir, in der Nähe ist ein stillgelegter Klassiker. Vielleicht habe ich auch nur ein Gerücht gehört. Egal, hol ihn dir. Scharf links abbiegen. In 200 Metern rechts halten. Rechts halten. Scharf rechts abbiegen. Scharf rechts abbiegen. Metern rechts abbiegen. Rechts abbiegen. In 400 Metern rechts abbiegen. In 400 Metern links abbiegen. Links abbiegen. In 400 Metern links abbiegen. Links abbiegen.
vorbereitet. Soll ich eine Route dorthin festlegen? Bereit? Ich bin bereit. Wir sind bereit. Er ist wunderschön. Naja, ich meine, da ist vielleicht etwas Dreck und Schmutz dran und was immer das da ist. Aber Mann, da steckt ein Ferrari Dino unter dem Dreck. Ich bringe ihn zurück in die Werkstatt und lass ihn säubern. Dann siehst du, was ich meine. Bei nächster Gelegenheit wenden. In 400 Metern rechts abbiegen. Metern links abbiegen. Links abbiegen. In 200 Metern rechts halten. Rechts halten. In 400 Metern rechts abbiegen. Rechts abbiegen. In 400 Metern links abbiegen.